Gerade als auf Bühne mich bewege, da tätschelt mich so ein Kollege, der mir Hals- und Beinbruch wünscht. Ich weiß jetzt nicht, ob er mich hört, doch. Ich wünsche ihm, dass man ihn lüncht, morgens beim Urinieren stört und dass sich das Steißbein bricht. Entschuldige. Denn ich verstehe solche Sprüche nicht. Lebensweisheit nennt man es oft, wenn manche alte Herren versucht im Wirtshaus beim reichsbetrunkenen Tag wetzen die Rhetorikmesser und ausholen zum Todesschlag mit. Früher war einfach alles besser. Wenn dann noch so ein junges Ding, wie ich es ersichtlich nun mal bin, zu dieser trunkenen Runde stößt, man lallend mir ins Ohr flößt ein Spruch. Verrucht gescheit. Weißt, die Kindheit ist die schönste Zeit. Super. Und danach ist aus. Was lernen wir da dann daraus? Das Leben ist wie ein Autorennen, bei dem man nur den Start gern sieht, hofft, dass nach Crash ein Fahrer brennend in Flammen durch den Bildschirm flieht. Ja. Danach nur Jahre, Tage, Stunden, elendslange gleiche Runden. Doch okay, Kindheit also schönste Zeit. Da soll man schließlich immer gehen, wenn es gerade am schönsten ist. Wenn Höhepunkt nun mag geschehen, gerade als man 10, 11 Jahre misst, ein Kollektivselbstmord wird da aufleben, am besten vor der Pubertät, weil danach wird es nur mehr schlimmer. Doch bleibt der Mensch geizig wie immer im Kino seines Lebens sitzen. Hat für den ganzen Film bezahlt, wird bis zum Schluss den Platz abwetzen, hofft, dass ein Happy End erstrahlt. Weil die Hoffnung stirbt zuletzt. Ja. Das haben euch die guten Christen sehr brav in den Kopf gesetzt. Den Unfug werde ich jetzt entmisten. Im Körper stirbt zuletzt das Hirn. Selbst wenn die Pumpe nicht mehr schlägt. Doch hofft man noch auf langen Lebenszwirren, wenn sich das Herz schon nicht mehr regt? Wer niemals hofft, wird nie enttäuscht. Nur wer von Hoffnung ganz verseucht, ist auch nicht vor der Angst gefeit, welche die Hoffnung stets begleitet. Ist mir doch gleich. Lasst uns doch gemeinsam hoffen, gemeinsam sein, enttäuscht, betroffen. Denn geteiltes Leid ist halbes Leid. Besonders die Geschlechtskrankheit. Na. Ja, das ist doch grundfalsch, verzeiht. Erzählt ich euch von all den Leiden, um die man mich nicht möchte beneiden, dass es euch auch noch alle drückt, wird Leid doch nur vermehrt zerstückt. Im besten Fall ist noch erzeuge in euch gewisse Schadenfreude. Aber so ist es halt. Ihr wisst ja, das Leben ist kein Ponyhof. Der Spruch ist besonders doof, weil genau so ist das Leben doch. Ein provinziales Bauernloch von oben bis unten mit Kot erschissen, als ob die Kinder da nicht wissen, dass Eltern Ponyritt nur schenken, um Scheidungskummer zu ertränken und kleine Tiere, die sich bücken, unwillig buckeln zum Vergnügen der Hoheiten hoch auf dem Rücken, ertragen Gärten, Hieb und Rügen. Ja. Ist Ponyhof, Miniatur der ganzen Klassendiktatur. Doch wird auch die vorübergehen, ist nur ein Zeitenphänomen und die Zeit heilt alle Wunden. Natürlich alle außer echte. Denn es ist niemals noch verschwunden, der Krebs oder die Schuppenflechte, wenn man nur geduldig ist. Verzicht auf Medizin schließt, ja klar, man kann ein Eitergeschwür mästen, Hämorrhoiden wie Vogelmutter brüten, aber wer zuletzt lacht, lacht am besten. Sind's die Geschwüre, die da wüten, die Herpesbusteleiter fratzen vor Lachen und vor Eiter platzen. Aber egal, heißt ja, Lachen ist die beste Medizin, besser noch als Vitamin, als Globuli und Insulin, als Vitamin, Penicillin, was weiß ich. Man kann sogar Euthanasie abschaffen, man kann sich ja zu Tode lachen. Und selbst wer der Humor nicht kennt, braucht tapfer kein Medikament, denn ein Indianer kennt keinen Schmerz. Na Gott sei Dank, ich hatte schon Sorge um das Indianerherz, dass man ihnen Mitleid borge, als man Amerika eroberte, die Indianerkultur loderte, geknechtet nur in schweren Ketten. Wenn die da was empfunden hätten, das wäre ja beinahe tragisch. Zum Glück sind sie allesamt so magisch, die Casino-Sklavenfracht, dass ihnen das nichts ausgemacht. Und selbst wenn dann einer im Casino sein ganzes Geld verlor, spricht Indianer-Trösterchor, Pech im Spiel, Glück in der Liebe, beides uns so hoch, Motriebe, nur eins davon nennt man sein eigen. Doch deshalb sollte man nicht verschweigen, wer von euch schon einmal siegte, die längste Handelsstraße schuf, den Mörder bei Cluedo kriegte, erschallen ließ den Bingo-Ruf. Ja, wo sitzen sie? Die Monopoly-Golderben? Ihr werdet alleine sterben. Glück im Spiel, Pech in der Liebe, beides uns zu hoch, Motive, aber ganz egal. Lebt trotzdem jeden Tag, als wäre es euer letzter.
Ja, wüsste ich würde morgen schlafen, würde ich nur in entgegengesetzter Autofahrbahn rückwärts rasen, um noch manchen mitzunehmen, würde rotzen, heulen und in Tränen in meinem Testament festsetzen. Ich wünsche euch allen viele Kretzen dafür, dass mich morgen nicht mehr gibt, während ihr froh weiterlebt. Egal, ich befürchte, wir sehen uns in der zweiten Runde, denn dein Unglück kommt selten da allein. Und in der Tat, denn zu jeder Seelenpein, jedem gebrochenen Nasenbein, jedem verstorbenen Meeresschwein, jedem endlichen Unwohlsein kommt noch dazu im Nachhinein ein Mensch mit einer Lebensweisheit. Ich wünsche so sehr, dass wir wieder eigene Worte finden, die Instant-Klugscheißerei beenden. Ich ja stetig darauf verzichte, doch, weil ich kein Kollegenschwein, breche ich den anderen Finalisten jetzt noch schnell mal Hals und Bein. Dankeschön.